So, hallo und herzlich willkommen Leute zu einer neuen Folge von Let's Play FIFA 14 Online. Ja, wir sind jetzt in der Liga 4 unterwegs und ich habe jetzt noch kein einziges Spiel in der 4. Liga gespielt. Das heißt, ich werde jetzt erstmal gucken müssen, ob ich dann überhaupt berechtigt bin, in der 4. Liga zu sein. Und dass ich jetzt hier nicht vielleicht irgendwie heftig auf den Arsch bekomme, könnte leicht passieren. Das könnte leicht passieren. Wir spielen wieder mit PSG. Habe ich wieder letztes Jahr ein bisschen mehr Bock, mit dieser Mannschaft zu spielen. Vielleicht wechsle ich dann wieder zurück auf Bayern, aber mit Bayern spiele ich nur gegen Real Madrid die ganze Zeit. Und ihr wisst ja, da bin ich ein bisschen allergisch gegen Real Madrid, deswegen bin ich ein bisschen mehr mit PSG unterwegs. Und Ibrahimovic und so ist wirklich super und Cavani und Laveci, also wirklich geile Spieler alles, mit denen man wirklich sehr, sehr schön spielen kann. Da kann man wirklich nichts sagen. Boah ey! Hast du gesehen, du Wichser? Wie du flanken kannst, ey! Du kannst gar nichts, Mann! Ich kann meine Oma besser flanken als du, ey! Komm schon! Und der geht hinein! Ja! Selber schlug, wenn ihr so weit rauskommt mit dem Goalie. Schaut euch mal den Vollpfosten an, ey! Meine Güte, bist du dumm! Arschloch, das war ein mega faul, du Wichser! Rot! Rot! Der ist aber auch von hinten reingekritscht, die Sau. Schaut mal. Richtig so. Okay, und jetzt hier mit dem Ibrahimovic machen wir jetzt hier ein schönes Tor noch. Ne, leider. Geh, das war doch kein Faul! Komm, schieß, du Wichser! Jetzt schieß! Ah, ich brauche auch gerade so viel Scheiße! Es geht doch! Es geht doch! Er bleibt einfach hoch! Jetzt dann weiter fangen! Immer, immer, immer! Jawoll! Den hat er verdient, der Wichser! Jetzt habe ich nur noch eine Frage. Macht er noch eins? Das war ja schon seit zweiter Treffer! Wunderbar! Na, komm schon jetzt! Du nicht die Zeit rauszögern, du Wichser! Du hast eh verloren! Jawoll, und noch ein Sieg für Team Hellgaming! Oh yeah! Haha! Gut, Leute, wir sehen uns zum nächsten Mal! Haut rein! Ich weiß, es shame! Ich liebe dich!